Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich freue mich total, euch heute mein neuestes Projekt vorzustellen, und zwar habe ich eine Handyhülle geknüpft. Mir war dabei wichtig, dass sie nicht nur cool aussieht, sondern auch praktisch ist, und deshalb habe ich sie mit dieser Öffnung zum Zuziehen designt, sodass das Handy wirklich sicher in der Hülle sitzt und nicht einfach rausrutschen kann. Vom Design her habe ich die Hülle relativ simpel gehalten, sodass sie für jeden einfach nachzuknüpfen ist. Ihr braucht also im Prinzip wirklich nur den Kreuzknoten. Das ist also für jeden gut machbar auf jeden Fall. Die größte Schwierigkeit ist tatsächlich, die Hülle perfekt auf dein Handy abzustimmen. Wie du siehst, sitzt jetzt hier bei mir wirklich schön eng am Handy. Das Handy passt wirklich genau herein von der Länge und auch von der Breite. Und dazu bekommst du aber alle Infos, wie du das genau auf dein Handy abstimmst, im Video. Diese Hülle hier ist jetzt eher für die Hosentasche gedacht. Wenn du möchtest, kannst du dir natürlich aber auch noch eine Handykette dazu knüpfen und sie dann wie eine Tasche umhängen. Dafür könntest du den Boden noch ein bisschen anders designen, als ich das jetzt hier gemacht habe. Dazu würde ich dir am Ende des Videos noch mal ein paar Tipps geben, wie du das stattdessen dann machen kannst. Alle Infos zum Material findest du in der Infobox unter dem Video, und ich würde sagen, jetzt geht's los. Viel Spaß beim Nachknüpfen! Nimm die beiden 60 cm langen Fäden und leg sie versetzt vor dir hin, sodass sie sich etwa zur Hälfte überlappen. Nimm dann einen 1,80 Meter langen Faden, halbiere ihn, leg die Schlaufe von oben unter die kurzen Fäden und zieh dann die beiden Enden durch die Schlaufe. Dieser Knoten heißt Buchtknoten. Mach so weiter, bis die Hälfte der langen Fäden befestigt ist. Der Bereich ist jetzt etwa so breit wie mein Handy. Dreh alles einmal um und leg hier nochmal die langen Enden der 60 cm langen Fäden zusammen. Daran befestigst du jetzt die zweite Hälfte der 1,80 Meter langen Fäden. An den herausstehenden Enden kannst du den entstandenen Kreis zusammenziehen und hast damit die Öffnung deiner Hülle. Mit dem Verknüpfen der Fäden startest du am besten genau dort, wo die beiden Fäden noch aus dem Hüllenrand rausschauen. Dadurch sind beide Seiten deiner Hülle direkt gut verbunden. Alles ab hier wird mit dem Kreuzknoten geknüpft, den ich dir hier zeige. Mehr Erklärungen bekommst du sonst im Zusatzvideo. Fertig ist der erste Kreuzknoten. Knote auf die Weise jetzt einen kompletten Kreis unter den Hüllenrand. Jetzt wird es Zeit, einmal zu testen, ob die Hülle die passende Breite für dein Handy haben wird. Leg es dafür einmal in die Öffnung und zieh sie an den Fäden aus dem Rand eng zu. Wenn die Buchtknoten eng zusammengeschoben sind und noch eine Lücke wie hier bleibt, dann ist die Anzahl der Fäden perfekt und die Hülle wird eng an deinem Handy anliegen. Die Lücke wird gleich verschwinden, da das Muster, das wir knüpfen, etwas breiter als der Rand ist und wir den Rand ja auch noch zuziehen können wollen. Bekommst du gar keine Lücke, dann nimm auf der Vorder- und Rückseite jeweils 2 Fäden raus. Ist deine Lücke größer als hier bei mir, dann füge auf der Vorder- und Rückseite jeweils noch 2 Fäden ein. Ich zeige jetzt hier einmal kurz ohne Erklärung, wie du das machen würdest.
Die neuen Fäden genau wie den Rest mit dem Kreuzknoten verbinden und das gleiche auf der Rückseite wiederholen. So, jetzt wo du weißt, dass die Hülle die passende Breite für dein Handy hat, kannst du einfach knoten, bis die passende Länge erreicht ist. Die nächste Reihe mit Kreuzknoten kommt einfach versetzt unter die erste und so geht es immer weiter. Gegebenenfalls lässt es sich ab jetzt einfacher knoten, wenn du dir die Hülle irgendwo hinhängst. Teste gegebenenfalls zwischendurch mit deinem Handy, ob die Breite weiterhin passt. So, meine Hülle hat jetzt die passende Länge für mein Handy, sowohl oben als auch unten sollte noch ein kleines bisschen Platz bleiben. Sie ist etwa 2 cm länger als das Handy selbst. Den unteren Teil wollen wir im Inneren der Hülle verknoten. Stülpe dafür einmal das Innere nach außen. Die Fäden zum Zuziehen am oberen Rand sollen genau an der Seite der Hülle sitzen. Verfolge deshalb einmal von oben nach unten, welche beiden Fäden unten genau an der Seite herauskommen. Aus diesen beiden Fäden entsteht jetzt der Boden, indem du die anderen Fäden mit Kreuzknoten darum knüpfst. Nimm dafür nur jedes zweite Fadenpaar, sonst werden es zu viele Kreuzknoten. Die ersten beiden benutzt du also nicht, dafür aber das zweite Paar und so weiter. Zieh den Knoten eng zusammen. Das nächste Paar legst du wieder einfach so weg, das übernächste nimmst du wieder für den Kreuzknoten. Die Knoten gehen am Ende einmal über den Boden. Verknote die letzten beiden Schnüre jeweils mit einem Doppelknoten. Für einen sichereren Halt kannst du die Fäden auch auf jeder Seite noch einmal untereinander mit Doppelknoten sichern, das habe ich aber nicht gemacht. Schneide jetzt die Enden ab, sodass für jeden Faden noch gut 2 cm an der Hülle übrig sind. Zieh diese Enden mit einer Häkelnadel in die Hülle rein, um sie noch ein bisschen zu sichern. Möchtest du noch zusätzliche Sicherheit, kannst du die Enden auch noch ein bisschen verkleben. Stülpe die Hülle jetzt wieder um. Sollte unten dann noch ein Faden rausschauen, arbeite mit der Häkelnadel noch einmal nach. In die Fäden zum Zusammenziehen noch jeweils einen Knoten oder wenn du möchtest, kannst du natürlich noch Perlen einarbeiten oder dir was anderes einfallen lassen. Ich schneide die Fäden einfach relativ nah am Knoten ab. Fertig ist die Hülle. Sie sitzt perfekt am Handy und lässt sich gut öffnen und schließen. Also, wenn du die Hülle jetzt nicht für die Hosentasche machst, sondern wie gesagt gerne umhängen möchtest, dann kannst du den Boden eben anders designen. Und zwar kannst du dann dir dieses Ganze von außen nach innen stülpen sparen, wenn du möchtest, und stattdessen diese langen Stränge, die übrig sind,
in kleine Bündel zusammenfassen und jemals mit dem Wickelknoten fixieren. Das Ganze würdest du dann auf einer gewünschten Länge einfach abschneiden und dann hast du hier einfach mehrere Tasseln unten aus dem Boden noch raushängen. Das sieht auf jeden Fall auch super cool aus. Für mehr Inspiration schau gerne auf Instagram unter Knotenlaune vorbei.